Wusstet ihr, dass etwa die Hälfte der Bevölkerung an Bruxismus leidet? Bruxismus bezeichnet man das Knirschen oder das Pressen durch den Kaumuskel, vor allem in der Nacht, was häufig dazu führt, dass wir morgens Verspannungen und Schmerzen im Nackenbereich haben. Bei meiner Patientin habe ich vor etwa einem halben Jahr schon den Massetermuskel behandelt und heute habe ich wieder mit ganz vielen Botox-Einheiten den stärksten Kaumuskel im Körper behandelt. Und bei unserer Patientin liegt zusätzlich ein Tinnitus vor. Das heißt, sie hat durch das Knirschen bedingt auch ein Piepen im Ohr und dadurch, dass die Botox-Behandlung bei ihr auch den Tinnitus deutlich reduziert hat, hat sie heute erneut die Bruxismusbehandlung mit Botox durchführen lassen. Wenn ihr mehr dazu wissen möchtet, berate ich euch. Ganz liebe Grüße, euer Armin Rau.